Verben im Präsenz und Präteritum Singen, singt, sang Tanzen, tanzt, tanzte Springen, springt, sprang Sitzen, sitzt, saß Rufen, ruft, rief Brüllen, brüllt, brüllte Werfen, wirft, warf Und noch einmal Singen, singt, sang Tanzen, tanzt, tanzte Springen, springt, sprang Sitzen, sitzt, saß Rufen, ruft, rief Brüllen, brüllt, brüllte Werfen, wirft, warf Ich hoffe, das Video hat euch gefallen und geholfen. Wenn es so ist, gebt mir ein Like und teilt es. Bis dann. Tschau! I'll see you next time. Tschau! I'll see you next time. T I'll see you next time. T Untertitelung des ZDF, 2020